Hallo zusammen, ich bin der Paulo und das bist du. Hallo, ich bin Victor. Alles gut? Ja, alles gut. Und heute sehen wir, was los in der Welt ist. Ja, willkommen in einer neuen Episode von In der Welt nichts Neues. Also Leute, heute sprechen wir über Ölkrise, Energiekrise und radikales Denken. Ja. Und das ist zwar ein Text von der Spiegel Magazin, ja. Also, Vitor, bitte laut lesen. Okay, los. So, 4 Tage Woche, 4 Tage Woche, Tempolimit, Kanisterverbot. Warum jetzt nicht radikal denken? Ein Newsletter vom Arbitrage. Wir erleben eine historische Energiekrise. Da konnte man historische Antworten finden. Einige Länder werden schon kreativ, um ihre Nachfrage nach fossilem Brennstoff zu senken. Wie war das nochmal 1973? Mhm. Semana de 4 dias, tempo limit seria limite de velocidade. Canisterverbot, proibição de galões de gasolina, né? Abastecimento com galões de gasolina. Warum jetzt nicht radikal denken? Por que não pensar radical agora? Ne? Wir erleben eine historische Energiekrise, da könnte man historische Antworten finden. Nós estamos vivendo uma crise energética histórica, por isso, né? ah, Mhm. poderíamos, se poderia, encontrar respostas históricas. Einige Länder werden schon kreativ. Alguns países já estão ficando criativos, um ihre Nachfrage nach fossilen Brennstoffen zu senken. Alguns países já ficam criativos para diminuir a sua demanda por combustíveis fósseis. Brennstoff, combustível, fossilen, né? Fóssil, Nachfrage, Demanda. Ja, Wie war das nochmal 1973? Como que foi isso em 1973? Also, hier weiter, Vitor. so, okay. Äh, Schon jetzt markieren die Folgen von Trumps Irankrieg einen Rekord der negativen Art. Weil kaum Tankschiffe durch die Straße von Hormuz kommen und wenige Pipelines ein Ventil bieten, fehlen dem Markt täglich rund 15 Millionen Fass Öl von etwa 100 Millionen Fass, die üblicherweise global produziert werden. Dies sei die größte Angebotsstörung in der Geschichte der Ölmärkte, schreibt die Internationale Energieagentur IEA in einem an diesem Freitag veröffentlichten Bericht. Mhm. Schon jetzt markieren die So, Folgen von Trumps Irankrieg einen Rekord der negativen Art. A guerra de Trump contra o Irã, né? Já ja, marca já as consequências, né? De Folgen já marcam ah, recordes, né? ah, de recordes de tipo negativo, ne? Weil kaum Tankschiffe durch die Straße von Hormuz kommen und wenige Pipelines ein Ventil bieten, fehlen dem Markt täglich rund 15 Millionen Fass Öl von etwa 100 Millionen Fass, die üblicherweise global produziert werden. Porque quase não passam, né? Navios ja, tanque, é, navios navio aqui.
é tanque de combustível, né? Ou petroleiro que a gente chama. É petroleiro, né? Isso, navio petroleiro pelo Estreito de Hormuz e há poucos é, oleodutos, né? Que ofertam um ventil, né? Fehlen dem Markt täglich rund 15 Millionen Fass Öl. Estão faltando ao mercado diariamente 15 milhões de barris de petróleo, né? Von etwa 100 Millionen Fass, die üblicherweise global produziert werden. De quase 100 milhões de barris diários produzidos usualmente, normalmente, é, por dia, né? Então, de 100 milhões estão sendo entregues 80 e poucos milhões, né? Estão faltando 15 milhões de barris. Dies sei die größte Angebotsstörung in der Geschichte der Ölmärkte, schreibt die Internationale Energieagentur in einem an diesem Freitag veröffentlichten Bericht. Lembrando que o texto é de dia 20 de março. Tem um pouquinho de Mhm. delay nessa estatística aqui, né? Ja. Então, este é o maior choque, né, de oferta na história, é, na história dos mercados de petróleo, escreveu a Agência de Energia Internacional. In einem an diesem Freitag veröffentlichten Bericht, num relatório soltado nessa sexta-feira. Die größte... ja, jetzt bist du. Ja, so. Die größte Störung, das muss man sich einmal auf den Zunge zergehen lassen. Größer als 1956, als Ägypten den Verkehr durch den Suezkanal blockierte, größer als 1973, als arabische OPEC-Staaten nach dem Yom Kippur-Krieg westlichen Unterstützern Israels mit Embargo drohten, größer als 1979, nach der Islamischen Revolution in Iran. Die beiden Ereignisse in den 70ern wurde als erste und zweite Ölkrise bekannt. Dann stecken wir voll mitten in der dritten. Mhm. Also, o maior choque, né, perturbação, desordem, das muss man sich einmal auf der Zunge zergehen lassen. Se deve deixar escapar pela língua, né? Größer als 1956, als Ägypten den Verkehr durch den Suezkanal blockierte, maior do que em 56, quando o Egito bloqueou o canal de Suez, bloqueou o trânsito no canal de Suez. Größer als 1973, als arabische OPEC-Staaten nach dem Yom Kippur-Krieg westlichen Unterstützern Israels mit Embargo drohten. Maior do que 73, quando os estados da OPEC, estados árabes da OPEC, ameaçaram os aliados ocidentais de Israel depois da guerra do Yom Kippur, Mhm. com o embargo, né? Größer als 1979, nach der Islamischen Revolution in Iran. Maior do que 1979, depois da Revolução Islâmica no Irã. Die beiden Ereignisse in den 70ern wurden als erste und zweite Ölkrise bekannt. Ambos eventos nos anos 70 foram conhecidos como o primeiro e segundo choque do petróleo. Dann stecken wir wohl mitten in der dritten. E a gente está, então, provavelmente no meio do terceiro. Ja, das stimme ich nicht zu. Ich denke, es gab schon mehrere Ölkrisen, aber diese ist vielleicht die größte, Ja, die es jemals gab. A so, maior ich que já meine, houve, eu acho que é isso. É tipo, a gente pode dizer da guerra
da Ucrânia, que foi um choque de energia também. A gente uhum. pode falar da guerra do Iraque. E em várias situações houve algum tipo de variação no preço do petróleo. E eu acho que essa não é o primeiro ou o segundo, nem o terceiro, provavelmente é muito mais, um número mais alto, mas é o maior que a gente está vendo até então. Ja, ich meine, wir haben durch eine Pandemie überleben. Uhum, Wir haben durch viele dieser historische Blicken überleben. Was ist noch eine Ölkrise mit all das, ja? uhum. Ja, weiter. Die IEA. So, die IAA wurde als Reaktion auf die erste Ölkrise gegründet, um dem Kartell der Ölanbieter, ein Kartell der Ölverbraucher, entgegenzusetzen. Beide Seiten haben Macht in dieser Macht. Die große Macht der Verbraucher liegt in ihrer Möglichkeit, sich vom Öl abzuwenden. Die Idee des Energiesparens wurde als der Not geboren, folgte vorwiegend wirtschaftlichen und geostrategischen Motiven. Nebenbei können Mensch, Natur und Klima auch noch profitieren. Mhm. Die IEA wurde als Reaktion auf die erste Ölkrise gegründet. A IEA, a Agência Internacional de Energia, foi fundada como reação dessa primeira crise do petróleo, né? Um dem Kartell der Ölanbieter, ein Kartell der Ölverbraucher entgegenzusetzen, para opor o cartel dos ofertadores de Vendedores, né? petróleo com um cartel de consumidores de petróleo, né? Beide Seiten haben Macht in diesem Markt. Ambos os lados têm poder nesse mercado. Die größte Macht der Verbraucher liegt in ihrer Möglichkeit, sich von Öl abzuwenden. O grande poder dos consumidores está na possibilidade de se afastar do petróleo, né? Se distanciar do petróleo. Isso realmente aconteceu, tá, gente? Se vocês pesquisarem a história do carro a álcool no Brasil, vocês vão ver que tem a ver com o primeiro choque do petróleo, tá? O seu carro do seu avô, aquele que demorava para ligar, que era Mhm. ao álcool, ele provavelmente é uma cria do programa da ditadura militar para depender menos do petróleo. E isso tem a ver com o choque do petróleo dos anos 70. Ja, Die, das stimmt auch für äh, die, was ich sage, die Steige von japanischen Autos in die 80er. So, wenn diese sehr große Muscle Cars in den USA nicht mehr billig geworden sind, so, sie müssen mehr, como é que eu falo eficiente? Eu esqueci a palavra. ja, effizienter. Ja, sie müssen effizienter werden, dann Japan hat er neue Autos gemacht und dann wurde er der erste Autoverkäufer in der Welt. Alles wegen dieser Ölkrise. Genau, ja. Ja, also Toyota hat davon profitiert, weil ihre Autos, diese japanische Autos von Toyota waren effizienter. Die haben weniger Öl verbraucht, ja. Die waren Ja, wahrscheinlich auch leichter und billiger. ja, Und ja. das war auch eine Folge von dieser Ölkriege der 1970er. Ja. Die Idee des Energiesparens wurde aus der Not geboren, folgte vorwiegend wirtschaftlichen und geostrategischen Motiven. A ideia de poupar energia nasceu da emergência, que se seguia de motivos geoestratégicos e econômicos, né? Nebenbei können Mensch, Natur und Klima auch noch profitieren. Junto disso podem lucrar também a pessoa, né? Tirar vantagem, só para a pessoa, a natureza e o clima.
Ja, das stimmt auch, ja. Wenn wir weiter so fahren würden wie mit Autos wie Opala, wie Muscle Cars von Ford, ja, Ja, ja. da wurde Nee. die Welt schon kaputt gegangen, ja. Okay, weiter. Ja, ja. So, Problem nur verschoben, nicht gelöst. Nun rät die IEA, Regierungen, Unternehmen und Privatleute sollten ihre Nachfrage nach dem Fossilbrennstoff senken. Die ebenfalls historische Freigabe strategischer Reserven von 400 Millionen Fass Öl konnte den Preisschock nur vorübergehend abfedern. Ebenso will all die massiven Steuersenkungen und Subventionen, die jetzt in Gespräch sind. In der Gaspreiskrise 2022 wegen des Ukraine-Krieges haben die EU-Staaten sich solche Hilfen von 140 Milliarden Euro kosten lassen, davon allein Deutschland 158 Milliarden Euro. Früher oder später könnten die Staaten die Rechnung nicht mehr übernehmen. Derweil profitieren die Ölverkäufer. Das Problem wird nur vom Konsumenten zu Steuerzahlen verschoben, statt an der Wurzel gelöst. Genau. Problema só foi adiado, não solucionado. Nun hat die IEA, Regierungen, Unternehmen und Privatleute sollten ihre Nachfrage nach dem fossilen Brennstoff senken. A IEA aconselha agora governos, empresas e pessoas privadas, né, indivíduos, Mhm. diminuir a sua demanda por Petróleo, combustível fóssil. Die ebenfalls historische Freigabe strategischer Reserven von 400 Millionen Fass Öl könne den Preisschock nur vorübergehend abfedern, ebenso wie all die massiven Steuersenkungen und Subventionen, die jetzt im Gespräch sind. A concessão histórica de reservas de petróleo de 400 milhões de barris, né, poderia apenas amortecer o choque de preços, né? Abfedern, amortecer, Preisschock, Schock de preço, né? Ebenso wie all die massiven Steuersenkungen und Subventionen, die jetzt im Gespräch sind. Também é o caso das massivas reduções de impostos e dos subsídios que agora estão na conversa. In der Gaspreiskrise 2022 wegen des Ukraine-Kriegs haben die EU-Staaten sich solche Hilfen 540 Milliarden Euro kosten lassen, davon allein Deutschland 158 Milliarden Euro. Na crise do gás de 2022, por causa da guerra da Ucrânia, os estados da União Europeia assumiram o custo, né, de ajudas no valor de 540 bilhões de euros. Aqui é importante frisar que milharde é bilhão para o alemão, tá? Isso é uma medida diferente para bilhão, tem a ver com a escala dos números. Eu não entendo muito de matemática, mas é uma coisa tipo escala grande, escala curta, escala longa, escala ah, pequena, não sei, uma coisa assim. Tem a ver com zeros. E destes 540 bilhões de euros, né? A Alemanha sozinha assumiu, né? 158 bilhões. Ganz schon viel Geld, ne? Sehr, sehr viel Ja, Geld. genau. Früher oder später könnten die Staaten die Rechnung nicht mehr übernehmen. Mais cedo ou mais tarde, os estados não poderiam assumir essa conta. Die Rechnung, a conta, übernehmen, assumir. Derweil profitieren die Ölverkäufer. Disso lucram os
vendedores de petróleo. Das Problem wird nur von Konsumenten zu Steuerzahlern verschoben. Os problemas são apenas empurrados, né, do consumidor para o pagador de impostos, statt an der Wurzel gelöst, em vez de resolvidos na raiz. Genau, né? É isso. Toda vez que Ja. tem uma crise dessas, o governo dá um dinheiro para as empresas, mas no fim das contas quem paga é a gente mesmo, né? Weiter hier. So, als kurzfristig wirksame Instrumente nennt die Agentur etwa, ins Homeoffice zu wechseln, statt zu pendeln, wo dies möglich ist. Tempolimits um mindestens 10 Kilometer pro Stunde zu senken, vom Auto auf Bus und Bahn umzusteigen, kurze Wege mit dem Fahrrad zu fahren oder zu Fuß zu gehen, Fahrgemeinschaften zu bilden, Flüge möglichst zu vermeiden. É isso, né? Como instrumento de curto prazo, nennt die Agentur etwa ins Homeoffice zu wechseln, statt zu pendeln, wo dies möglich ist. A agência ah, diz para trocar o, pro home office, né? Mhm. Em vez de transitar por aí, né? Pendeln, das ist so wie Englisch, commute, né? Mhm. Ir do trabalho para casa, da casa para o trabalho, vom Büro nach Hause und von zu Hause ins Büro, né? Onde for possível. Tempolimits são mindestens 10 km pro Stunde zu senken, diminuir o limite de velocidade em no mínimo 10 km por hora, von Auto auf Bus und Bahn umzusteigen, trocar de carro para Ônibus e Metrô, kurze Wege mit dem Fahrrad zu fahren oder zu Fuß zu gehen, caminhos mais curtos, ir de bicicleta ou a pé. Fahrgemeinschaften zu bilden, Flüge möglichst zu vermeiden. Formar comunidades de carona, né, que seria o carpool, né? Flüge möglichst zu vermeiden, evitar voos, se possível, né? Hier weiter. So, das klingt klein, rechte zusammengenommen laut IAA, aber schon eine gewaltige Ersparnis. Man könnte denken, dass Autofahrer von sich aus weniger Benzin oder Diesel tanken, wenn das teurer wird. Doch jede Evidenz spricht stark dafür, dass Energiesparen nur als koordinierte Aktion gelingt. Es braucht politischen Willen, der stärker ist als wirtschaftlicher Interesse. Mhm. Parece pequeno, das klingt klein, brächte zusammengenommen laut IEA aber schon eine gewaltige Ersparnis. De acordo com a IEA, isso já seria ah, uma economia poderosa, né? Man könnte denken, se poderia pensar, dass Autofahrer von sich aus weniger Benzin oder Diesel tanken, wenn das teurer wird. Se pode pensar que os motoristas de carro poderiam diminuir o consumo, né, de gasolina ou de diesel se fica mais caro, wenn das teurer wird. Doch jede Evidenz spricht stark dafür, dass Energiesparen nur als koordinierte Aktion gelingt. Mas toda a evidência fala fortemente que, comprova fortemente, né, que economia de energia só funciona como ação coordenada. Das Energiesparen nur als koordinierte Aktion gelingt. Es braucht politischen Willen, der stärker ist als wirtschaftlichen Interessen. Ja, precisa de Ja. vontade política, es braucht politischen Willen, que seja mais forte do que interesses econômicos. Genau das ist das Problem, ne, Victor? Also hier in Ja, Brasilien haben wir auch dasselbe Problem. Äh, die Lobbys sind viel stärker als die Politiker, die etwas
dafür oder dagegen machen wollen, ja? Ja, Äh, und hier, wir brauchen zum Beispiel die Autos. mhm, Man kann nicht um Bus halten, mhm, ja, wo die allgemeine leben, weil das ist nicht mhm, möglich. ja, So, ja, mhm. wenn das eine Gebrauch ist, man kann nicht tun. Okay, hier weiter. Yeah. Cara, só uma coisa, bora só mais essa que eu tenho que ajudar minha mãe ali, que ela tava até me gritando, eu precisei mutar aqui um pouquinho, que Da. é alguma coisa de trabalho. So, 4 Tage Woche in Sri Lanka, Tempolimit in Pakistan. Bisher sind solche Maßnahmen in der aktuellen Krise hauptsächlich aus Entwicklungs- und Schwellenländern in Asien bekannt, die direkt von Öl aus dem Persischen Golf abhängen. Für öffentliche Einrichtungen in Sri Lanka ist jetzt jeden Mittwoch ein zusätzlicher Feiertag. Benzin gibt es nur noch gegen staatliche Gutscheine. Privatautos durften maximal mit 15 Liter betankt werden, Motorräder mit 5 Litern. Vietnam ruft die Unternehmen auf, Beschäftigte von zu Hause arbeiten zu lassen. Ansonsten sollen die Menschen Fahrgemeinschaften bilden oder Fahrrad fahren. So, Pakistan hat ja, die Großgeschwindigkeit auf Autobahnen von 120 auf 100 Kilometer pro Tag pro Stunde gesenkt, auf Landstraßen von 100 auf 80 Kilometer pro Stunde gesenkt. Thailand hat das Tanken in Benzinkanister verboten. Im öffentlichen Dienst sollen die Beamten nicht mehr Aufzug fahren und die Klimaanlagen auf eine hohe Temperatur einstellen. In Myanmar gibt es Fahrverbote. Tageweise abwechselnd dürfen nur Autos mit gerader oder ungerader Kennziffer auf dem Nummernschild fahren. Genau, ja. 4 Tage Woche em Sri Lanka, tempo limite em Paquistão. Semana de 4 dias no Sri Lanka e limite de velocidade no Paquistão. 4 Tage Woche é a mesma discussão que a gente tem aqui no Brasil sobre o fim da escala 6 por 1, né? É, só que 4 Tage Woche seria uma escala 4 por 3, né? Basicamente. Ja, Que é o limite que alguns deputados no Brasil querem estabelecer, mas muito dificilmente passaria, porque já o 6 por 1 já está sendo difícil de implementar, né? ja, ja. Tempo Limit em Paquistão, limite de velocidade, né? Also, Tempo Limit é limite de velocidade em rodovias e coisas do tipo, né? O Brasil já tem isso bem estabelecido, porque o Brasil é um país com trânsito bastante bagunçado, né? In Deutschland zum Beispiel gibt es kein Tempolimit auf der Autobahn, ne? Man kann Ja. 300 km/h fahren auf der Autobahn. Bisher sind solche Maßnahmen in der aktuellen Krise hauptsächlich aus Entwicklung und Schwellenländern in Asien bekannt. Até agora, essas medidas na crise atual são principalmente conhecidas em países em desenvolvimento e países subdesenvolvidos, die direkt von Öl aus dem Persischen Golf abhängen, que dependem diretamente do óleo do Golfo Persa, né? Für Mhm. öffentliche Einrichtungen in Sri Lanka ist jetzt jeden Mittwoch ein zusätzlicher Feiertag. Benzin gibt es nur noch gegen staatliche Gutscheine. Para instalações, escritórios, né, no Sri Mhm. Lanka, agora toda quarta-feira tem um feriado extra, né? Feriado adicional. Benzin gibt es nur gegen staatliche Gutscheine. Gutscheine são vale-compras, né? São vouchers. Então, Mhm. o gasolina é só junto de voucher, né? De vale-compra do governo. Privatautos dürfen maximal mit 15 Litern betankt werden, Motorräder mit 5 Litern. Carros Ja, particulares podem ser abastecidos com no máximo 15 litros e motocicletas com 5. das ist hier sehr gefährlich, ja, Uhum, weil wenn das jeder Mittwoch ein Feiertag ist uhum, und die Leute, sie können sehen, dass das sehr gut ist, uhum. dann wie können sie zurück?
gehen zu Ja, das 5-Tag-Woche oder eine 6-Tag-Woche. ja, genau. Also Gesetzgebung geht nicht zurück. Ne? Es ist so, es ist wie das Genie in der Lampe, ja. Ja, ja, genau. Er geht nicht zurück, ja. Vietnam ruft die Unternehmen auf, Beschäftigte von zu Hause arbeiten zu lassen. Ansonsten sollen die Menschen Fahrgemeinschaften bilden oder Rad fahren. O Vietnã, né, convoca as empresas a mandar que seus trabalhadores trabalhem de casa, né, seus empregados trabalhem de casa. Ansonsten, fora isso, sollen die Menschen Fahrgemeinschaften bilden oder Rad fahren. Além disso, né, as Mhm, pessoas devem formar carpools, né, comunidade de carona, tipo a van aqui no mhm. Brasil, ou coisas do tipo, né? Ou andar de bicicleta. Pakistan hat die Höchstgeschwindigkeit auf Autobahnen von 120 auf 100 km/h gesenkt, auf Landstraßen von 100 auf 80 km/h. Ich denke, wir haben dasselbe gemacht. Ja, ich denke, dass heute die Höchstgeschwindigkeit ist 100 hier auch. Yeah. Então, o limite, a velocidade mais alta nas rodovias é de 120 para 100 no Paquistão, Mhm. né? Foi mudado. E em avenidas, né, ruas principais, Landstraßen, de 100 para 80. Thailand hat das Tanken in Benzinkanister verboten. A Tailândia proibiu abastecimento no cantil de gasolina, né, naquele galão de Mhm. gasolina, que é perigoso também, né? Mas enfim, in Ja, hier, öffentlichen das Dienst, wurde verboten wegen die Leute, die Busse verbrennen, ja. ja, im öffentlichen Dienst sollen die Beamten nicht mehr auf Zug fahren und die Klimaanlage auf eine höhere Temperatur einstellen. No serviço públicos, funcionários públicos de Beamten não podem mais usar o elevador e devem colocar o ar-condicionado em temperaturas mais altas. Ixi, ferrou pro pessoal da repartição, hein? Ja, die Leute, die sind in die hochste Ja, Gebäude, ja, ja, das die ist nicht werden gut. leiden. Ja. Ja, In Myanmar gibt es Fahrverbote. Tageweise abwechselnd dürfen nur Autos mit gerader oder ungerader Kennziffer auf dem Nummernschild fahren. In Myanmar tem proibição de circulação, né, com carro. ja. Diariamente alternam os números pares e ímpares na placa, né? Ja, Então, das ist o genau wie carro São Paulo, ja. Ja, genau wie São Paulo, Rodízio, ne? Ja. Ja, und dann gibt es hier noch weiter. Kannst du noch weitergehen oder nicht? Não, eu realmente preciso. Estou com pagar Ok, uns 2 incêndios aqui. tá bom. Então eu leio o resto sozinho e explico aqui. Danke, bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis Tschüss. nächste Mal. Ziemlich restriktiv, so wurde auch im Westen die Reaktion auf die Ölkrise 1973 empfunden, als Einschränkung der Freiheit. Nach einer wütenden Kampagne des ADAC und Widerstande der unionsregierten Länder endete die kurze Phase, in der die Bundesrepublik tatsächlich einmal ein allgemeines Tempolimit auf Autobahnen einführte. Für 111 Tage von November 1973 bis März 1974 galt Tempo 100. Die sozialliberale Bundesregierung wollte daraus ein dauerhaftes Limit von 130 km/h machen. Heraus kam nur eine Empfehlung. Bastante restritivo. So wurde auch im Westen die Reaktion auf die Ölkrise 1973 empfunden. Assim também foi a reação à crise do petróleo de 1973, sentida no Ocidente, als Einschränkung der Freiheit, como restrição de liberdade. Nach einer wütenden Kampagne des ADAC und Widerstand der unionsregierten Länder
endete die kurze Phase, in der die Bundesrepublik tatsächlich einmal ein allgemeines Tempolimit auf Autobahnen einführte. Depois de uma campanha furiosa da ADAC e protesto dos estados governados pela União, aqui União é o Partido Democrata Cristão da Alemanha, endete die kurze Phase, encerrou-se a curta Phase, né? In der die Bundesrepublik tatsächlich einmal ein allgemeines Tempolimit auf Autobahnen einführte. Encerrou-se a curta fase em que a República Federal tinha colocado um tempo limite de velocidade nas rodovias em geral, né? Für 111 Tage von November 1973 bis März 1974 galt Tempo 100. Por 111 dias, de novembro de 73 até 74, valia a regra do limite de velocidade 100. Ne? Die sozialliberale Bundesregierung wollte daraus ein dauerhaftes Limit von 130 km/h machen. Heraus kam nur eine Empfehlung. O governo federal da época, né, que era social-liberal, queria fazer disso um limite permanente, né, de 130. Mas disso só veio uma recomendação. Prägende Bilder der Zeit brachten die 4 autofreien Sonntage im November und Dezember 1973. Imagens marcantes do tempo traziam 4 domingos livres de carro em novembro e dezembro de 1973. Es war ein radikales Verbot, das die empfundene Notsituation unterstrich. Foi uma proibição radical, sentida como situação de emergência. Dabei wurde Öl nicht wirklich knapp und der Benzinpreis blieb im Pfennigbereich. Im Rückblick kam dramatisch, selbst wenn mal die Inflation seitdem gerechnet. Nisso, o petróleo não ficou realmente escasso e o preço da gasolina ficou no, na área de centavos. Pfennig é o antigo centavo, era o penny do marco alemão. Im Rückblick kaum dramatisch, selbst wenn man die Inflation seitdem gerechnet. Em retrospectiva, não é nada dramático, mesmo quando se calcula a inflação desde então. Es bot aber auch eine neue Perspektive für die Deutschen auf ihr Land und auf ihre Mitmenschen. Também se formou uma nova perspectiva para os alemães do seu país e dos seus conterrâneos, né, os seus co-cidadãos, Mitmenschen. VW Golf, Fahrradstadt Kopenhagen, Ölkrise als Wendepunkt. O Volkswagen Golf, a cidade das bicicletas Copenhague e a crise do petróleo como ponto de virada, Ölkrise als Wendepunkt. Kurzfristig mögen die symbolischen Aktionen nicht viel Energie gespart haben. No curto prazo, as ações simbólicas não devem ter economizado muita energia. Aber weithin wuchs das Bewusstsein, dass fossile Brennstoffe endlich sind. Mas mesmo assim, né, cresceu a consciência, wuchs das Bewusstsein, que os combustíveis fósseis estão no fim, né? São finitos. Und so kamen einige Entwicklungen in Gang, deren volle Wirkung erst Jahrzehnte später so richtig sichtbar sind. E assim vieram desenvolvimentos no caminho cujos efeitos, deren volle Wirkung, efeitos completos, só foram visíveis décadas depois, erst Jahrzehnte später so richtig sichtbar sind.
Der neue VW Golf etwa schlug gerade deshalb 1974 als Erfolg ein und rettete das pleitebedrohte Volkswagenwerk, weil plötzlich sparsame Autos gefragt waren. O novo Volkswagen Golf, ele atingiu um grande sucesso por isso em 1974 e salvou a usina, né, a fábrica da Volkswagen ameaçada de falência, Pleite bedrohte Volkswagenwerk, weil plötzlich sparsame Autos gefragt waren, porque de repente carros econômicos eram ah, demandados, né? Es folgt ein Boom von der Kompakt- und Kleinwagen. Nach der zweiten Ölkrise sanken die typischen Verbräuche in den 80er Jahren unter 10 Liter pro Kilometer, pro 100 Kilometer. Então, se seguiu um boom de carros compactos e pequenos. Depois da segunda crise do petróleo, sanken die typischen Verbräuche in den 80er Jahren unter 10 Liter pro 100 Kilometer. Então, diminuiu-se depois da segunda crise do petróleo o consumo típico para abaixo de 100 litros, de 10 litros por 100 Kilometers. Viele entdeckten das Fahrrad wieder als nützliche Verkehrsmittel. Muitos redescobriram a bicicleta como meio de transporte útil. In Kopenhagen etwa gilt 1973 als der Wendepunkt, um sich von nur 10% Radverkehrsanteil über Basisbewegungen und den Umbau der Straßen zur modernen Fahrradstadt schlechthin zu wandeln. Em Copenhague, 1973 é visto como um ponto de virada, Wendepunkt, sich von nur 10% Radverkehrsanteil, de só 10% da participação no trânsito de bicicleta, para movimento de base e a reforma das ruas para moderna Cidade de Bicicleta. Tüftler begannen auch wegen des Ölschocks an Windrädern, Solaranlagen und Elektroautos zu arbeiten. Começaram depois também do choque do petróleo, trabalhar em moinho usina eólica, né? Aquela de energia de vento, equipamento solar e carros elétricos. Daher haben wir jetzt die Mittel, um uns noch schneller aus der Abhängigkeit lösen zu können. Portanto, temos agora os meios para resolver essa dependência, poder resolver essa dependência mais rápido. Ok, e foi isso. O texto da Spiegel sobre ideias radicais em tempos de crise energética. É interessante o texto, espero que vocês tenham gostado. So, wir sehen uns nächste Woche wieder. Ja, also tschüss.